Das Zeugenverhör Ihr seid berufen, Zeugnis abzulegen. Ich darf zu euch wohl das Vertrauen hegen, dass streng ihr bei der Wahrheit bleibt, mir nichts verhehlt, nichts übertreibt. Die Zehn Gebote kennt ihr wohl, dass keiner fälschlich zeugen soll. Gebietet uns der Herr darin. Na, hallo mal ein Keitsche in. Ich soll ihm sagen, was das angeht. Und was so in der Bibel steht, das weiß ich alles auf dem Hohr. Da war mein Vater Mann davor. Der Iselskäpp, der dumme Kinn, der Herrscherwel schla ich auch in, wann der nicht euer Letzter lehrt. So hat der Hinschus aufgekehrt. Und ja, was sind ich auch so lang, als nachts mal's Buh zum Parre gegangen. Und was war der so gut gelehrt? Der Mann, der war so ausstörert, dass sonntags ein gemäner Mann nächst von der Brierisch hat verstanden. Nun gut, ihr heißt wohl Peter Moor? Jo, eigentlich, das ist wohl wohl, so wär ich aber nicht genannt. Der wisst, das ist so auf dem Land. Der Herr im Ort, der heißt den Jäher, mich annascht nicht als Dauerpärer. Das nicht, ich hab so mein Vergnischen von Kindsgebirne an dem Viecher. Er sollte mal mein Dauer sehen. Von aller Farbe, rot und grün. Mit breeren Schwänzen und Moorikäpp und ganz allmählich dicke Krepp. Kotzkränk, da fehlt mir etwas in. Da gehren wir mal den Ring drin. Und sah eier mehr, was er lo glaubt. Das Schneppe, ist dann das erlaubt? Da schneppt man lo aus Mielerspuh, mein schönste Dauer immerzu. Die Wuch? Nun denk ich, ist's genug. Ich glaub, ihr kommt vom Brandweinskrog. Auf meine Fragen gebt Bescheid und sagt mir nun, wie alt ihr seid. Ach gell, ich pläure ihm zu viel. Der Nählich-Buhler von der Miel ist schuld. Wie alt? Ach ja so, ich sind das älteste gewesen von sieben Kindern. Und sind allein am Leben blieb. Das hat mein Vater aufgeschrieb in unserer Bibel, wie er sagt. Ganz vorher auf das Lirischblatt. Da haben sie die Kinder rausgerissen. Da weiß ich es nicht mehr gewiss. Da schätze ich in die Zeit herum, wie der Franzos in das Land ist gekommen. Und das noch nicht allein genug. Ich steh'n auch nicht im Kirchebuch. Darum hat, wie ich mich schon bestät, aus Burjemeister ja gesagt, ich müsste bewiesen, denkt, wie dumm, dass ich auch auf die Welt komm. Und wer bewiesen muss, war ich. Was Himmelsackerloh zerstreicht. Ist euch der Jakob Schwarz bekannt? Seid ihr nicht mit ihm anverwandt und auch in seinen Diensten nicht? Gell der, wo so die Kessel mischt? Wie fehlt ihm nur so was in, dass ich so ein Kerl sein Knecht kennt. Und freut mich auch gar, ob der ein Mann aus unserer Freundschaft wär. Da kennt er uns noch nicht genau. Na laust er einmal, mein Frau. Ja, das stammt halt schon von einem Herr, der Batschef war und rebe der. Und gar die Leid von meiner Seid, das wissen noch die alte Leid, das da zu Davans Zähre gar, mein Uralfatter Scholles war. Guckst ihr reinau? Oh, lasst mir Ruhe und gebt mir Antwort. Sagt ihr zu, wie jener Schwarz jüngst einen schlug, und zwar den Sohn des Maurers schug? Ja, da ist wahr, er hat geschlagen, dass miese alle Menschen sahen. Der Mathespärer kennt er ja. Er warnt in unserem Ort allein. Am Käfig ohne hat er ihm, er hat so eine häser Stimme. Er ist der Junge, das ist nicht der Alt. Er hat ein Frau vom Iwerwald. Von... von... A Lorde an der Nord. Von... Ach, man hielt alt Äppel da. Verrechse nur, wie heißt das Nist? Oh, schweigt und sagt mir, was ihr wisst. Was geht das hier die Sache an? Ja doch, da hat er ja geschlagen, grad da an Mathespärer's Haus. Beim Meer muss alles rähn er raus. Da wird kein Keitsche hinahal, und was ich weiß, dat san ich all. Ja leider, plaudert ihr zu viel, das führt uns aber nicht zum Ziel. Nun fasst euch kurz und sagt mir klar, was nahmt ihr bei dem Vorfall wahr? Ich? Wahr? Ich hon kehr wahr genommen. Wer spricht davon, was fällt euch ein? Erzählt mir, wie von vornherein der Kesselflicker sich betrug, als er den kleinen Knaben schlug. Ach, gell, wie da ein ist gegangen. Na ja, der Kessel-Jakob war allein in osem Wertshaus an der Brigg. Mehr sahen beim Schäle an der Ligg. Der Werth, der schickst mit einem Au, und warnt allein an der Ligg vor der Hau. Er rauszufahren aus der Bitz. Oh, sparet euren dummen Witz. Sprecht von der Sache. Ja, es ist ja, dat kimmt doch alles nah und nah. Wer ich da rehrt, als wie ein Herr. Da haben wir schnau. Na sind ich auch. Wo war ich dann? Ja, an der Ligg. Ne, Hall. Verziehren auch ein Blick. Ja, so. Na fällt mir wieder hin. Da kimmt er voll gesuff innen und hat mit ihrem Mischbel geriet. Und haben sie nicht ihin geliebt und Badaradaf hinausgeschmiss. Er hat gegrätzt und hat gebiss. Na war ein Buh auf der Gasse. Die haben halt mit ihrem Ehre Spaß. Die sind allein herumgesprungen und haben gelacht und haben gesungen. Da ist er aufs Dage gelauf und rennt da eine ewige Haar. Das war der gräbige Schuckabuh. Na schlägt er wie in Naht drauf zu. Er hat eine Stecke in den Händen und alle Hauch hat es ruhen gehen. Und Löcher in den Kopf innen. Traktiert mir so die kleine Kinn, saht dort das Gerät aus Norbert schfra. Da hör er auch auf das geschla. Kurz im er hat sich aufgefohrt, da rimmend dich dich drauf gebohrt. Nun endlich sind wir doch so weit. Nun schwöret ihr noch einen Eid, dass alles wirklich so geschehen, wie ihr gesagt, dass ihr gesehen. Eich, schwere? Eich, wie kann ich das? Ich war ja damals in der Stadt. Wieso? Ihr wart ja doch dabei. Wo meint er? Bei der Schläherei? Jawohl, jawohl. Eich, Gott, bewahr. Das sind eich, Norris, so erfahr. Ich selber, ich war ja gar nicht da. Die Kappe wäscher, ich seh das so. Die Kappe wäscher, ich seh das so. Ich seh das so. Ich seh das so.